That's a good sign. Oh, that sounds funny. Oh, yes, this one. Anyone up for the royal fun to come on? Yet? Okay. Einsteigen hier, bitte. Ja, bitte, bitte, sehr gut, sehr gut, sehr gut. Ja, wir sind Sportfreunde aus Graz. Und ich weiß, dass das Verhältnis ist. Servus, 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 servus. Grüß Gott einmal. Einmal begrüßen. Sehr schön. Lauter gute Fans da, lauter gute Fans. Lauter Freunde, lauter Freunde. So, was ist die Setlist? Ja, das erste ist Schwarzauge, Burm, das ist, glaube ich, vorbei. Da seid ihr gleich mal durch. Aber da wollen wir ein bisschen tanzen, gell? Weil ich hoffe, jetzt seid ihr besoffen genug, jetzt müsste es dann passen. Also ein bisschen tanzen. Wir fangen nämlich gleich mit einer Parade an, weil man will euch ja nicht überfordern, ne?